Kennt ihr das? Ihr steigt in euer geliebtes Auto, seid bereit für das neue Abenteuer, schaut nach rechts und seht das. Ihr habt das Problem am Auto und ihr denkt, dafür müsst ihr in die Werkstatt. Falsch gedacht. Wir zeigen euch heute, wie ihr das ganz einfach selbst lösen könnt. Leute, kurzer Disclaimer. Alles, was wir hier benutzt haben, sei es Werkzeuge oder Materialien etc., sind Sachen, die wir uns selbst gekauft haben. Das heißt, es ist kein Sponsoring. Das sind alles unsere eigenen Erfahrungen, die wir mit diesen Sachen machen und unsere eigene Meinung. Herzlich willkommen bei Expedition Real Life. Wie ihr schon beim Overnighter-Video gesehen habt, wenn ihr das noch nicht gesehen habt, hier oben ist es verlinkt, haben wir ein wenig was an der Türverkleidung zu fixen. Außerdem werden wir einmal uns nochmal die Fahrertür anschauen. Wir haben nämlich überall im Fahrzeug Wurzelholz mittlerweile verbaut, außer einer Fahrertür. Das sieht einfach nicht schön aus, das werden wir heute ändern. Yes, bleibt dran. Für das Fixen der Türverkleidung benötigt ihr folgende Dinge. Erstens, Isopropanol. Das ist ein Lösungsmittel, ist halt ein Alkohol, braucht man, um den Kleber zu lösen. Zweitens, Zellfaserstofftuch, auch Zewa abgekürzt. Naja, um halt eure Spachteln, Schraubendreher, was auch immer, wieder sauber zu bekommen. Drittens, flexible Spachtel, ganz wichtig, die müssen sich ein bisschen dehnen können, damit sie auch an dem Türrahmen der ganzen Kleber abbekommen, weil das hat auch eine ganz spezielle Form. Bevorzugterweise nehmt ihr zwei, einer darf schmutzig werden, der andere sollte sauber bleiben. Auch ganz wichtig sind Handschuhe. Da müsst ihr auf die passende Größe achten bei euch. Bei uns ist es XXL, was sonst. Natürlich brauchen wir auch noch einen Sprühkleber. Der sollte im Idealfall hitzebeständig sein. Wenn ihr möchtet, Schraubendreher, um den Stoff an die Türverkleidung auch wieder dran zu bekommen. Schlitzschraubendreher natürlich. Und ganz wichtig, Leute, Müllsäcke. Wir nehmen keinen Müll. Richtig, wir nehmen unseren Müll wieder mit. Jetzt geht's direkt ans Werk. Um das Sorgenkind zu beheben, müssen wir uns hier dran wagen. Reißen die Verkleidung, also das Stoff einfach mal ab. Und wir haben das Ganze schon mal entfernt, den alten VW-Kleber. Teilweise kann man den auch hier noch erkennen. Komm mal ruhig näher. Hier in der Ecke. Der ist ziemlich penetrant an Metall. Aber an Stoff kann man hier sehen, der geht hier ab. Zum Teil ist er auch gar nicht dran. Aber er klebt nervig an dem Metall hier dran. Und wir haben das alles hier gespachtelt mit den flexiblen Spachteln. Und haben da schon einen anderen Kleber drauf gemacht. Heute werden wir euch das zeigen, wie genau wir das alles hier verklebt haben und ordentlich auch schön hier in den Rahmen rein gestopft haben, damit man das auch bestmöglich, im besten Fall überhaupt nicht mehr erkennt, dass da dran gearbeitet wurde und das instand gesetzt wurde. Genau, so sieht's aus, Leute. Wichtig ist, dass dieser alte VW-Kleber komplett raus muss oder möglichst großflächig raus mit diesen Spachteln. Das wurde hier schon umgesetzt, wie man sieht. Er ist hier nicht mehr vorhanden. Es klebt immer noch ein bisschen. Das Zeug ist wirklich die Hölle. Kurze Korrektur noch. Das hier ist Kunststoff und kein Metall. Okay. Wirklich, ja. Ach krass. Genau, aber ansonsten, er muss raus. Das ist eine Kackarbeit. Wenn ihr den drin lasst, dann verklebt ihr quasi den Schaumstoff mit mit dem Stoff hier und dann dürft ihr es nochmal neu machen. Ganz einfach. Haben wir nämlich natürlich hinten rechts das Problem mal gehabt. Da haben wir es nicht richtig entfernt und haben einfach direkt so gearbeitet. Funktioniert nicht. Nein, das geht nicht. Ich würde sagen, wir zeigen euch jetzt einmal, wie wir mit dem Schritt weitermachen, nachdem ihr das entfernt habt. Wie gesagt, wir können euch das leider nicht zeigen, weil wir es schon gemacht haben. Genau, zieht euch die Handschuhe an. Wir werden euch jetzt trotzdem mal demonstrieren, wie wichtig eigentlich so ein flexibler Spachtel ist. Das werdet ihr jetzt sehen. Also wenn ihr euch da dann dran wagt mit dem Spachtel. Die Technik, die wir genutzt haben, war halt immer so von oben nach unten hin. Da kann man schon ganz sehen, hier die Formung des Kunststoffs. Mit einem steifen Spachtel ist das halt schon sehr nervig. So, halt runter, ne? Und dann hier auch an den Ecken. Ja, das ist dann irgendwie so eine schwarze Schlacke schon fast, die man dann mit den Fingern abpulen muss. Auch bis hier unten. Da sieht man es hier, den Schaumstoff. Genau, das sieht man, wovon wir gerade eben gesprochen haben. Dafür hat er noch das Zewa, ne, um das wieder loszubekommen. Beziehungsweise das Zellfaserstofftuch. Wichtig ist, dass ja halt diese Knubbel, die da entstehen, das müssen wir gleich nochmal machen. Man sieht es jetzt, hier ist ein Knubbel entstanden.
Aber auch hier unten eben, da, genau, entstehen diese Knubbel. Diese Knubbel müssen halt wirklich komplett runter, weil sonst habt ihr dann diese Knubbel natürlich in eurer Verkleidung. Das sieht halt auch nicht schön aus. Sieht gut aus. Klar, jeder Autosattler wird uns hier belächeln für das, was wir machen, aber es geht hier ja auch darum, wie man es selbst lösen kann, relativ billig, dass es wieder ja, einigermaßen schön aussieht. Ne? Richtig. Das ist hier der Sprühkleber, den wir nutzen. Wichtig, Leute, ne, denkt dran, keine Werbung, das war der erstbeste, den wir gefunden haben. Genau. Genau, das Phänomen, wie man den jetzt nutzt, ist ganz einfach, man trägt ihn auf beide Seiten auf und lässt den ablüften. Wichtig ist, ihr dürft es nicht sofort, ihr dürft das nicht sofort andrücken und auch nicht sofort verdrücken, sonst sieht das nämlich nicht schön aus, dann tue ich der Kleber durch. Wir zeigen euch kurz, wie das aussieht. Genau, Leute, hier sieht man es. Ne? Wir haben jede Tür schon einmal geklebt. Ja, der Stoff tut auch hier sich schon wieder lösen. Ist halt beim Passat 3BG eine Krankheit. Aber wichtig, wenn ihr das direkt drauf drückt und ihr tut dann den Kleber sofort festdrücken oder ihr tut zu viel drauf sprühen, dann drückt sich der Kleber durch. Das sieht man hier. Und dann stehen so weiße Flecken. Das sieht natürlich nicht schön aus. Deshalb zeigen wir euch jetzt einmal, wie das richtig geht. Die Lösung, wie das nicht passiert mit dem Durchdrücken des Sprühklebers, zeige ich euch jetzt. Wir nehmen uns hier den Stoff und wir sprühen großflächig einmal den und dann den Kunststoff auch einmal besprühen bis hinten hin. So. Bei dem Kleber ist es jetzt so, den muss man noch mal einwirken lassen. Sollte man bei jedem Sprühkleber tatsächlich machen, Leute. Upsala, da müsst ihr aufpassen, vielleicht klebt ihr euch das besser ab. Sonst müsst ihr das später reinigen. Abkleben kann man auch oder einfach dann gleich sofort reinigen, bevor das auch. Genau, wir reinigen das jetzt gleich, wenn wir das einmal hier fertig gezeigt haben. Hier unten fehlt noch ein bisschen. Schau mal. Oh. Und am Stoff auch einfach nochmal. Genau. Was natürlich Kacke ist und die Hölle, Leute, ist hier die Stelle, ne? Die ist nicht schön. Ja. Die machen wir jetzt einmal kurz off-cam. Einfach, weil wir die Kamera da nicht reinkriegen. Und dann melden wir uns gleich, wenn wir das Ganze zusammenfügen. Wie lange sollte man das austrocknen lassen? Je nach Kleber. Bei uns ist es ca. 5 bis 10 Minuten. Das heißt, wir werden so ab 4 anfangen, das in Form zu bringen. So, Leute, wir haben jetzt fertig auslüften lassen. Wichtig ist, jetzt müssen wir ein bisschen Speedy Gonzales geben, dass das schnell und anständig verarbeitet wird. Also wir gehen an die Sache hier jetzt mal so ran, indem wir den Stoff leicht anziehen. So stretchen. Ich fange jetzt hier von unten an. Dann mit der Leiste hier. So, schön sieht die man, Falten was wir gemeint haben. Ne? Die Falten hat man gerade schon gesehen. Genau. Noch geht's, aber wenn man da zu lange wartet, hat man dann keinen Spaß, weil es halt sofort klebt und dann hat man quasi nur einen Versuch. Das ist bei der Fläche halt echt schwierig. Ja, und ab hier beginnt schon der große Spaß. Und zwar müsst ihr halt den Stoff so gut gestretcht bekommen, dass der dann später noch hier reinkommt und gleichzeitig aber sich gleichmäßig eben in alle Richtungen aufteilt. Also genug hier oben ist und genug da Drüben im ist. Griff ist. Genau. Hier, aber unser zweiter Versuch sieht schon echt viel besser aus, als wo wir das erste Mal gemacht haben. Ich finde auch. Ich finde auch. Ja, das große Problem ist immer hier dass der Stoff anscheinend vom Werk aus sehr krass gestretcht wurde. Und wenn man den dann einmal abmacht, der dann nicht mehr wirklich hier reingeht. Deswegen führt es dann dazu, dass eben das ganze Material sich hier lockert, also der Kleber sich lockert, weil da zu viel Zug entsteht. Genau, das ist ein bekanntes Problem leider. Hier zum Beispiel sieht man das ganz gut. Jetzt klebt es hier nicht so ganz gut. Und durch die Formung sucht sich halt der Stoff einen einfachen Weg aus. Eine Gerade halt eben. Und dann entsteht hier halt so dieser Trampolin. Ja, diese Stellen wird man leider in der Regel meistens immer haben, wenn man das selbst klebt. Das hier ist auch die Low-Budget-Lösung, muss man sagen. Wenn man es richtig machen möchte, muss man die ganze Türverkleidung ausbauen, alles demontieren, neuen Stoff nehmen, das neu beziehen. Leute, das wäre dann als Aufwand von mehreren Tagen. Ja. So, und dann halt einfach die Falten hier schön nach außen rausdrücken. So. Und Dann jetzt aber auch schon relativ schnell müsste man anfangen, das da oben wieder reinzudrücken. Das sehe ich schon.
Ja, ich würde jetzt an sich einfach noch einen zweiten Sprühgang machen. Hier oben an der Kante. Dass sich das auch klebt. Ja. Und gleichzeitig sich hier dann festsetzt. Genau. Durch die... Mache das. Durch das halt eben hier. Genau. So, dafür nehme ich jetzt hier am Stoff. Ein kleiner Lifehack. Wahrscheinlich hat eure Sprühdose das dann auch, die ihr euch kauft. Und zwar gibt's hier oben die Funktion, dass man das in eine andere Position drehen kann. Jetzt ist es eben horizontal und die Sprühfläche ist vertikal. Also der sprüht dann eben so drauf, wenn ich halte. Wenn ich den nach oben hin drehe, das kleine Köpfchen hier, dann sprüht der mir hier so horizontal waagerecht. Ist nicht genau andersrum? Nee, das ist schon... Okay, krass. Jetzt ist hier so. Und dann... Ja, ist tatsächlich genau andersrum. Ja. Ich hätte es andersrum mal vermutet, ich dachte aber auch erstmal. krass. Interessant. Ja, dann warten wir kurz und dann geht's weiter. Dann beginnen wir schon ein bisschen mit dem Reinpressen vom Stoff hier. Und zwar nehmen wir uns einfach den Spachtel und drücken das halt erstmal so leicht rein. Am besten mit dieser, das wird wahrscheinlich ein bisschen Hitze behandelt, der Stoff, wo so ein leicht, ihr kennt es doch, wenn ihr dann so einen Faden abbrennt, dann entsteht da so eine Kruste, dass ihr die Kruste erst so als erstes reindrückt und nicht im mittleren Teil des Stoffs, weil das sieht dann schlechter aus. Und dann drückt sich die Kruste so raus und zeigt nach außen. Genau. Was hier auch noch wichtig zu erwähnen ist, klar kann man einen Schlitzschraubendreher nehmen und an manchen Stellen, das ist auch ganz gut. Uns ist nur aufgefallen, das wird man auch später leider an dieser Tür sehr wahrscheinlich sehen, wenn man mit einem Schlitzschraubendreher arbeitet und man nicht vorsichtig genug arbeitet, dann entstehen so kleine Ausfransungen im Stoff und die sieht man dann später, das ist total kacke, weshalb wir irgendwann auf diese Spachtel umgestiegen sind und das funktioniert super. Das benutzen wir hier eigentlich für Spachteln, naja, ganz einfach, das sind eigentlich so Karosserie-Flick-Spachteln, nenne ich es mal. Ja, zum Spachteln, wenn man Dellen im Auto hat beispielsweise. Da kommen die eigentlich her, die Dinger. Interessant. Und hier an der Seite sieht es jetzt zum Beispiel gut aus. Alles, was nicht schön ist, Kleberreste und so, kann man später noch mit Isopropanol entfernen. Oder mit einem anderen Reinigungsmittel der Wahl. Wir nutzen halt Isopropanol. Ich hoffe, dass es nicht zu shaky ist. Die Tür wird halt leicht bewegt. Ne? Oh, das geht. Aber hier haben wir schon so ein bisschen viel Stoff übrig. Aber das ist kein Problem. Also Leute, im zweiten Leben wird der Kollege auf jeden Fall Autosattler. Würde ich mal behaupten. Oder wie seht ihr das? Was hast du gesagt? Sagt, im zweiten Leben wirst du bestimmt Autosattler. Das sieht echt sehr professionell aus bis jetzt. Dankeschön. Aber hey, wir haben es halt auch schon einmal gemacht, Leute. Übung macht den Meister. Ja, das ist immer so. Wie sehen denn die Türen bei eurem Passat 3BG aus? Schreibt es uns doch mal in die Kommentare. Ja. Nehmt euch da sehr viel Zeit. Habt Ruhe. Genau, das ist bei sowas immer wichtig, dass man sich die Zeit nimmt. Am besten Und die Ruhe. nehmt ihr euch einen schönen Hocker und macht es euch gemütlich, weil das kann schon sehr... Das ist halt feinste Arbeit hier. Ne? Das kann länger dauern. Hier sieht man übrigens diese Flusen, von denen ich vorhin gesprochen habe. Die sind entstanden vom Schraubendreher damals. Das sieht dann halt natürlich nicht so schön aus. Ne? Deshalb achtet da drauf. Nimmt vielleicht auch am besten von Anfang an so eine Spachtel. Ja, der ist halt, der ist halt breitflächiger. Ne? Genau, Der richtig. verteilt sich die Dadurch Kraft. machst du halt dann nicht solche Flusen oder den Stoff kaputt. Das ist jetzt immer die Stelle, die am nervigsten ist tatsächlich. Da erinnere ich mich noch dran. Bei den ganzen anderen Türen war das die Stelle, die war am allermeisten ein Abfuck. Ja, weil hier halt so die Falten dann noch schön zum Ende hin sich ziehen. Dann nehmen wir hier den tollen Spachtel und gehen einfach mal der ganzen Form so lang.
Da sieht man auch wieder den Vorteil davon, dass es halt Kunststoff ist und sie so schön verbiegen kann. Also das richtige Werkzeug erleichtert euch das Ganze wirklich um einiges. Auf jeden Fall. Um einiges. Auf jeden Fall. Ja. Da sind jetzt so leichte Falten an der Ecke. Die kriegt man aber nie ganz raus, leider. Ja. Können wir jetzt natürlich noch ein bisschen rumprobieren und machen und tun. Ich glaube, das machen wir auch. Aber ich zeige euch schon mal in der Zwischenzeit hier so ein bisschen das Gesamtergebnis. Das zeigen wir natürlich auch gleich nochmal im Detail. Ist richtig gut geworden. Also Leute, das ist das Problem. Schaut mal, an solchen Stellen klebt es nicht richtig. Und dann tut sich von da alles wieder aufziehen. Dafür gibt es eine kleine Geheimwaffe, die wir dabei haben. Und zwar den Freund. Mhm. Wetten wir, dass er herausfindet, was das ist. Hier, jetzt zieh mal raus. Was das ist. Tu mal zur Seite und dann riech mal dran. Und auch riecht das? Nach Medikamenten. Nach Patex. Patex. Genau. Ist aber kein Patex, ist T8000. Es ist die Billiglösung von AliExpress. Und damit kannst du jetzt hier rangehen und hier oben die Fugen verkleben, die noch lose sind. Das müsste gut passen. Medikamenten. Da könnte man ja wirklich viel denken, was für Medikamente ich hier nehme. Richtig. Es stellt sich die Frage, was für Medikamente nimmt denn der Kollege? Ja. So. Auch hier wieder einen Moment auslüften lassen am besten. Okay. Auch ein Stück weiter vielleicht. Schön ist, durch diese Dosiernadel kann man den halt sehr fein auftragen und filigran. Gut. Da hat sich irgendwer echt was sehr Cleveres überlegt. Den muss man aber jetzt auch wieder einen Moment antrocknen lassen. Und das Beste ist, wenn du tatsächlich jetzt hier oben auch nochmal ein kleines bisschen reinmachst, auf beiden Seiten. Das ist bei Kleber meines Erachtens sowieso der Universal-Hack, dass man immer auf beiden Seiten ein bisschen was aufträgt. Mache ich jedenfalls immer so. Das hilft. So sieht's aus, Leute. Das ist gut so. Ich bin schon gespannt, ob der so gut hält. Naja, ich habe damit schon ein bisschen was geklebt bei mir im Haushalt. Das hat gut funktioniert. Okay, krass. Dann geht's jetzt hier wieder munter ans Werk. Hoffentlich hält es dann diesmal besser als beim letzten Mal, wo wir es geklebt haben. Aber es sieht auf jeden Fall deutlich besser aus als beim letzten Mal. Müssen wir ja ganz ehrlicherweise sagen, oder? Ja, viel besser. Ich würde sagen, das kann man so lassen, oder? Ja. Very nice. Das ist sehr schön. Jetzt noch ein bisschen sauber machen. Und dann ist es fast wie neu. Genau, wir machen das jetzt nochmal sauber mit Isopropanol und zeigen euch dann das Ergebnis. So Leute, das Ergebnis. Nochmal hier in der Detailaufnahme. Hier sind halt Falten drin, die bleiben leider nicht aus, wenn man das selbst so macht. Ansonsten ist es sehr gut geworden im Vergleich zu unserem ersten Versuch. Klar, optimal wird es nicht, aber beim jetzt nach rechts schauen, wenn man die Spur wechseln möchte, tut man immerhin nicht mehr komplett die Krise bekommen. Und darum ging es uns tatsächlich hauptsächlich. Was sagt der Kollege, der das gemacht hat? Zufrieden? Ich bin sehr zufrieden. Ich finde es jetzt schöner als davor und ich finde es auch viel besser als beim ersten Versuch. Macht das einfach so, wie wir das gezeigt haben und dann wird es schon. Sucht euch da einen passenden Kleber aus, der euch gefällt und ihr kriegt das hin. Genau, das sehe ich genauso. Jetzt geht es einmal an die andere Tür. So, jetzt stellt sich die Frage, wie kriegen wir denn diese Verkleidung raus? Klar, die ist schön, die ist noch gut, aber sie passt halt einfach nicht zum Rest des Autos. Das wollen wir jetzt austauschen. Wenn wir eh schon dabei sind, den Raum ein bisschen aufzuhübschen, dann machen wir das mit. Ganz einfach. Und zwar setzt man hier einen Schraubendreher an. Ja, bei mir geht es jetzt auch schon so mit der Hand. Das geht bei euch normalerweise nicht, weil bei mir jetzt ein Clip kaputt ist. Das heißt, ihr nehmt euch einen Schraubendreher, einen Schlitzschraubendreher, einen Lügenstab beispielsweise, so nennt man das tatsächlich, oder Phasenprüfer. Dann könnt ihr hier einfach dahinter gehen. Hier ist zum Beispiel schon bei mir eine Aussparung, schaut mal. Da sieht man es. Vielleicht. Ja, die Lichtverhältnisse sind nicht gut. Da ist auf jeden Fall eine Aussparung bei mir, wo man hier mit dem Schraubendreher reingehen kann und dann einfach loshebeln. Auf beiden Seiten. Ja. Jetzt hat sich gefragt. Und dann kriegt man die Innengriffverkleidung einfach raus. Die legen wir uns beiseite. Als nächstes ist es eigentlich relativ easy. Und zwar braucht man jetzt ein bisschen Gewalt tatsächlich. Und einfach nach oben drücken.
Dann seht ihr hier die Klipse. Mit diesen Klipsen ist diese Türblende quasi drinnen eingesteckt. Genau. Und hier halt auch drin. Man sieht, warum wir hier den Griff zuerst lösen müssen. Weil hier 2 Löcher sind, beziehungsweise 3. Das geht hier mit durch. Das heißt, wenn wir den Innengriff nicht zuerst lösen, kriegen wir das halt einfach nicht raus. So gesichert. Genau, ist halt gesichert. Dann können wir hier einfach den Stecker lösen. Einfach hier draufdrücken, rausziehen. Und dann haben wir die alte Türblende lose. Zum Verkaufen. Zum Beispiel. Okay. Genau. Jetzt haben wir 2 Möglichkeiten. Und zwar haben wir einmal, wir zeigen euch das kurz, Zubehör. Wir haben die erste Blende aus unserem Passat. Wir haben eine zweite Blende, das ist original VW. Allerdings gefällt mir hier der Zustand nicht so ganz, Leute. Schaut euch das mal an, der ist ziemlich abgeranzt, finde ich persönlich. Oder? Was sagst du? Wenn man sehr auf die Schönheit setzt, dann kann man das schon ein bisschen kritisieren. Aber ich finde halt die Optik hier von dem Holz Das ist natürlich geil, genau. Ne? Aber wenn man das halt mal direkt nebeneinander hält, ne, ist meine halt noch um Welten besser vertreten. Die dritte Option, die wir haben, wir haben uns natürlich nicht lumpen lassen, Zubehör. Max. Das hat auch was. So, und jetzt schauen wir einfach nochmal, ob wir die verbaut kriegen. Das ist bei Zubehörteilen halt immer so ein Problem, ne, dass sie nicht richtig passen wollen oder dass dann halt hier der Griff nicht richtig passt. Das heißt, wir bauen jetzt als erstes Zubehör hier ein, gucken, ob das passt. Und wenn das nicht passt, bauen wir einfach original VW ein. Allerdings werden wir dann die Griffe bzw. hier die Taster tauschen. Die kann man nämlich ganz einfach ausbauen. Das zeigen wir euch jetzt sofort, wie es geht, weil hier müssen sie ja noch eingebaut werden. Das ist unsere unser Türgriff mit unserem Steuerelement von der Fahrertür, wie ihr es schon kennt. Wie kriegen wir das jetzt raus, das Steuerelement? Na, ganz einfach. Hier hinten sind 3 Kreuzschrauben drin. Diese 3 Kreuzschrauben müssen wir jetzt einfach rausdrehen mit einem Kreuzschraubendreher. Geht auch ganz einfach tatsächlich. Dann kann man es hier einfach rausziehen. Und das ist unser Steuerelement. Das sieht man schon, ne? Das ist jetzt genauso nackig wie hier das Zubehör. Und da können wir das jetzt einfach wieder verbauen tatsächlich. Und das ist quasi in umgekehrter Reihenfolge ganz schnell. Das heißt, wir stecken das hier drauf, positionieren das und tun die Schrauben einfach wieder rein. Ganz wichtig auch hier, ne, Leute, übertreibt's nicht. Nach fest kommt ab. Ihr müsst jetzt nicht wie ein Berserker das Ganze zuziehen, weil sonst sagt das Plastik ciao, wow. Kakao. Generell so Plastikarbeiten sollte man möglichst bei Warmwetter machen oder das Zeug vorher mit einem Heizlüfter befeuern, wenn man irgendwelche Clips löst. Dann geht es nicht kaputt. Oder weniger kaputt, tatsächlich. So, dann sehen wir, unsere Taster sind verbaut. Das sieht doch schon mal schön aus, oder? Top. Neuer Türgriff mit Steuerelementen. Einfach Stecker wieder reinstecken. Kennen wir ja schon. Kurz prüfen. Klappt das? Natürlich nicht, weil Zündung nicht an ist. Das ändern wir mal kurz. Das ist top. Alles gut. Ich hätte auch nichts anderes erwartet tatsächlich. Ja. Ich mache Zündung gerade wieder aus. Habe ich schon. Okay, das ist halt wegen dem Steuerelement hier. Das heißt, der Wagen schließt sich jetzt ab und ab, wenn ich hier drauf rumhaue. Das ist ganz normal. Und jetzt ist es hier tatsächlich ein bisschen rabiale Gewalt. Man sieht, wie sich das hier halt wieder ausdrückt. Das muss halt verklippt werden. Na, geh rein. Das ist halt Zubehör, Leute. Das ist nicht original Volkswagen. Und genauso verhält sich halt leider auch. Manchmal. Jetzt hat sie eingeklippt. Überall. Sehr gut. Außer hier vielleicht. Hier kann ich nochmal. Ja genau, jetzt auch hier eingeklippt. Wenn ihr halt einfach ein bisschen Wut rauslassen. Aber halt außen nicht übertreiben, genau. Und jetzt ist das verbaut. Sieht schon mal viel schöner aus. Das sieht Jetzt schauen wir, echt ob wir den Innengriff angebracht kriegen. Das ist bei dem Zubehör so ein Problem. Oder ob wir alternativ vielleicht den vom Original Volkswagen da dran kriegen. Wir schauen mal. Wir melden uns gleich wieder. Das ist jetzt der Zubehörgriff. Wir sehen, hier ist leider schon etwas gebrochen. Das kam auch tatsächlich so bei uns an. Trial and Error, das einzubauen. Geht tatsächlich relativ easy gerade. Hätte ich so mal nicht gedacht. Ja, siehst du, jetzt hat sich so wieder rausgeklippt.
Das ist halt bei diesem Zubehör echt nicht so geil. Aber das scheint tatsächlich zu klappen. Jetzt tun wir es hier wieder Aufschlagen und dann ist es drin. Rastet alles. Und ich würde sagen, ja, hier ist eine kleine Kante unten. Das ist natürlich nicht so schön. Ja, das kann man vielleicht nochmal fixen. Und hier ist auch nicht blan. Das ist natürlich schlecht. Gucken wir jetzt nochmal, ob wir das gefixt kriegen. Mhm. Das ist jetzt hier Fummeleiarbeit, Leute. Und Millimeterarbeit tatsächlich, auch so ein bisschen. Weil ihr habt diese 3 Klipse, die ihr da reinkriegen müsst. Naja, jetzt ist es halt wieder hier leicht. Das ist halt Zubehör, ne? Das ist... Ja, ich glaube, das geht nicht einfach anders rein. Ja, aber schau mal, hier ist voll die... Ja, das ist so. Nicht original. Voll der Dingens. Ich gucke jetzt nochmal, ob ich das besser hinkriege. Aber ich guck mal. Jetzt ist es parallel. Jetzt ist gut. Natürlich ist es hier jetzt auch nicht optimal, weil hier ein bisschen Spalt drin ist. Aber ich würde sagen, wir können das genauso lassen. Das sieht doch geil aus. Oder? Was meint ihr? Schreibt es mal in die Kommentare. Ich finde es top. Wie findest du es? Auch top. Wie findet ihr es? Schreibt in die Kommentare. Also, hier haben wir unseren neuen Türgriff. Der macht sich richtig gut, finde ich. Dann haben wir hier unsere Instrumententafel. Alles Wurzelholz natürlich. Klar, wir haben es ja auch umgebaut. Dann haben wir hier den Türgriff auf Wurzelholz. Und hinten, das kann der Kamerad ja kurz nochmal zeigen. Wunderschön. Ja. Schön dieses grau-schwarze hier und dann noch das holzige Braun. Sieht echt top aus. Dasselbe auch. Hier. Auch schön. Ja. Sehr dezent und trotzdem sehr eye-catchend. Top. Schauen wir mal, wie es sich so anfühlt. Ja, ist schon schön. Und findest du, es passt optisch? Mhm. Ein bisschen dunkler oder ein anderer Farbton hat es schon. Es ist leicht rötlicher. Das fand ich auch tatsächlich. Mhm. Aber es ist jetzt nicht so, dass ich sagen würde, boah, das ist ganz anders. Also das passt farblich schon. Jetzt machen wir nochmal die Tür auf. Mhm. Leute, und das ist das, was ich meine. Ne? Also das wirkt halt direkt anders, hochwertig. Mhm. Ich würde sagen, wir lassen es genauso verbaut. Das gefällt. Ja, das bleibt hier. Und wenn ihr das auch haben möchtet, wir haben unten in der Infobox einen Link zu der zum Amazon-Inserat. Genau, richtig. Ist allerdings nicht ganz günstig, muss man dazu sagen. Das war's schon mit unserem Video. Wir haben heute die Türverkleidung vorne instand gehalten. Wir haben an der Fahrerseite den Türgriff erneuert. Wenn ihr irgendwelche Probleme an eurem VW Passat habt, schreibt sie uns in die Kommentare. Vielleicht machen wir ein Video dazu. Und wir haben noch unzählige weitere Videos in unserer Playlist, auch in Zukunft. Schaut gerne auch da vorbei. Und wir sprechen eine Empfehlung aus für diesen Kleber. Das ist jetzt hier ein Nachahmung vom Pattex. Das heißt T8000, das ist vom AliExpress. Das ist ganz gut für die Problemstelle ganz oben bei der Türverkleidung. Funktioniert hervorragend. Empfehlen wir nur weiter. Absolut, das funktioniert sehr gut. Dann hätte ich noch einen Punkt, und zwar, wenn ihr diese Griffform für den Passat vorne braucht, ohne Bedienelement, dann schreibt uns das gerne mal in die Kommentare. Oder nimmt mit der E-Mail-Adresse, die ihr in der Kanalinfo findet, einfach Kontakt auf. Dann finden wir einen Weg, wie das Ding zu euch kommt. Wir brauchen sie nicht mehr. Das ist einfach ein Weggemsel, bevor es in den Müll fliegt. Wenn es jemand braucht, schreibt uns an. Kleines Ansonsten Geschenk. fliegt das in unser Ersatzteillager. Genau. Und wenn ihr nichts verpassen wollt, Abonniert den Kanal und werdet Teil der Expedition. Herzlich willkommen bei Expedition Real Life. Du hast keinen Hut auf. Soll ich irgendwas sagen? Okay, nochmal. So. Ich sag noch was. Und ihr wollt wissen, wie man das fixt, dann schaut unten in dem Link auf unserem Video. Aha!